hallo und herzlich willkommen hier auf meinem kanal heute reden wir über shiva diese haben the five phase god am 31 10 veröffentlicht die band stammt aus stuttgart spielt dark rock was wir zu diesem album zu sagen haben das erfahrt ihr jetzt schieber haben sich mit großen buchstaben rock und gothic auf die fahnen geschrieben die trennung der stile findet dabei weit weniger statt als es hier jetzt erscheinen mag man kann in jedem song einflüsse von beiden ausmachen dass das ganze ziemlich interessant und abwechslungsreich gestaltet ist lässt sich vermuten der erste check und opener from the ocean beginnt sehr elektronisch und man befürchtet in den ersten sekunden dass diese ep wohl weit weniger rock als erwartet verzerrte getan und ein wirklich schönes schlagzeug spiel durchziehen den song dazu variabler gesang zwischen clean verzerrt und sogar zweistimmig away from fading kommt dagegen fast ohne elektronischen hilfen aus ein purer rock song geschwindigkeit technisch wird auch aus dem vollen geschöpft so dass man in not to fear auch gemäßigt ihre passagen vorfindet die dann von einem geilen groove und einer überraschenden melodie gekennzeichnet sind titeltrack und abschließender song the five faiths god ein düsterer brocken im vergleich zu den anderen tracks allein die tiefen chords der gitarre sorgen für diese atmosphäre somit entwickelt sich das werk von shiva zu einem wahren geheimtipp welcher mit der prägnanten und aussagekräftigen spielzeug von etwa 15 minuten eben genauso schnell wieder verschwindet wie er aufgetaucht ist jedoch findet der groove schnell gefallen und bereitet somit wirklich spaß und neben den vorhandenen handwerklichen fähigkeiten ist das doch eigentlich das wichtigste